einmal herausgetreten im wahrsten Sinne des Wortes und auch optisch aus meiner Rolle hier, die ich in New York als Außenministerin habe. Ich habe großen Respekt vor dem Schritt, den Omid Nuripur und Ricarda Lang gegangen sind. Wenn man in der Politik ist, dann weiß man, das ist bemerkenswert, das ist keine Selbstverständlichkeit, weder politisch und vor allen Dingen nicht menschlich. Hey Leute, ihr glaubt nicht, was Annalena Baerbock bei der UN abgeliefert hat. Sie hat sich festgefahren wie ein kaputter Teleprompter. Ganze 15 Minuten lang die gleiche Leier. Menschenrechte hier, Frauenrechte da und alles in Endlosschleife, als ob sie ihre eigene Rede vergessen hätte. Hat da jemand vergessen, das Band zurückzuspulen? Aber keine Sorge, wir gehen das heute gemeinsam durch. Bleibt dran, das wird ein Spaß. Auf geht's! New York. Frau Außenministerin. Schönen guten Tag auch von meiner Seite erneut hier in New York. Eins der wichtigsten Prinzipien der Vereinten Nationen ist Gleichheit. Gleichheit von Staaten, gleiche Rechte für alle Menschen. Es ist eine Frage von Gerechtigkeit, die eigentlich selbstverständlich klingt, dass alle Staaten, dass alle Menschen auf dieser Welt die gleichen Rechte haben. Aber es ist alles andere als Realität. Am deutlichsten sehen wir das in Afghanistan, wo nicht nur die gleichen Rechte Frauen und Mädchen in Afghanistan abgesprochen werden, sondern Frauen und Mädchen in Afghanistan eigentlich jegliches ihrer Rechte genommen wird. All das, was für uns so absolut selbstverständlich ist. Einfach rauszugehen. Zum Sport, zur Arbeit, zur Uni, zur Schule, einfach mit dem Bus zu fahren. Einfach mit jemandem auf der Straße zu reden, einfach zu lingen. All das dürfen Frauen und Mädchen in Afghanistan nicht mehr. Sie sind im wahrsten Sinne des Wortes mundtot gemacht. Ihnen wurde mit den jüngsten Verschärfungen der Gesetze ihre Stimme auch in der Öffentlichkeit genommen. Damit führen sie de facto ein Leben wie in einem Gefängnis. Würde das einer so großen Gruppe in einem Land passieren, nicht aufgrund des Geschlechtes, weil sie eine Frau sind, sondern mit Begründung von Religion oder ethnischer Herkunft, würden wir das sicherlich Verbrechen gegen die Menschlichkeit nennen. Und de facto ist es das, was in Afghanistan passiert. Es sind Verbrechen gegen die weibliche Menschlichkeit. Frauen wird jede Art des Lebens, des Miteinanderlebens genommen, nur weil sie Frauen oder weil sie ältere Mädchen sind. Und dazu dürfen wir nicht schweigen. In den letzten Jahren haben unterschiedliche Staaten, gerade auch die Bundesrepublik Deutschland, aber die ganze Welt, auch die Vereinten Nationen immer wieder deutlich gemacht, dass wir das nicht tolerieren. Die de facto Regierung Afghanistan, die Taliban, aufgefordert, diese Gesetze zurückzunehmen. Das Gegenteil ist allerdings erfolgt. Die Gesetze wurden weiter verschärft. Und daher haben wir heute hier in New York, im Herzen der Vereinten Nationen, da, wo der Herzschlag dieser Welt am stärksten sein sollte, deutlich gemacht, dass auch Frauen und Mädchen in Afghanistan, so wie jede Frau auf dieser Welt, wie jedes Mädchen auf dieser Welt, die gleichen Rechte hat, nämlich die Menschenrechte hat. Das bedeutet, einfach ganz normal zu leben. Und haben gegenüber der de facto Regierung und damit dem Land Afghanistan deutlich gemacht, dass wir diese Verpflichtung zur Einhaltung der normalsten Menschenrechte, verankert auch in der Frauenrechtskonvention, kurz CEDAW, dass wir das einfordern. Und da, wo die Verletzungen stattgefunden haben, und das betrifft so gut wie alle Teile der Konvention, in einen sogenannten Streitbeilegungsmechanismus eintreten. Das klingt jetzt sehr technisch, aber es ist mehr als ein technischer Weg. Es bedeutet, den vielen, vielen Frauen und Mädchen in Afghanistan deutlich zu machen: Wir sehen, was da passiert. Wenn ihr mundtot gemacht werdet, sprechen wir für euch weltweit, gerade hier in New York. Wir machen deutlich, dass wir die Verantwortlichen, die de facto Regierung, dafür accountable machen. Wir machen deutlich, dass diese Menschenrechtsverletzung, diese Frauenrechtsverletzung
dass die von einer internationalen Gemeinschaft nicht akzeptiert werden. Hier haben sich heute Außenministerinnen und Außenminister von ganz, ganz unterschiedlichen Staaten zusammengetan, von den unterschiedlichsten Kontinenten und deutlich gemacht: Solche Menschenrechtsverletzungen, und es sind die schlimmsten, die es auf dieser Welt in diesem Ausmaß gab, die tolerieren wir nicht. Und die Frauenrechtskonvention ist eine der Konventionen, die essentiell ist für diese Welt und für Gesellschaften. Weil wenn Frauen nicht am Frieden beteiligt sind, nicht am gesellschaftlichen Leben beteiligt sind und auch nicht am wirtschaftlichen Leben beteiligt sind, dann kann es keine Entwicklung geben. Das sehen wir auch auf dramatische Art und Weise in Afghanistan. Wenn Frauen aus dem öffentlichen Leben ferngehalten werden, dann kann es niemals, das was manche meinen, man müsste erst mal wirtschaftlich vorankommen, dann kann es diese wirtschaftliche Entwicklung nicht geben. Afghanistan ist das schlimmste, das furchtbarste Beispiel von Frauenrechtsverletzungen, aber wir sehen das an unterschiedlichen Orten dieser Welt. Frauenrechte sind überall ein Gradmesser für den Zustand dieser und unserer Gesellschaften. Das haben wir gestern auch hier in New York diskutiert, auch mit Blick auf unsere eigenen europäischen Gesellschaften, auch mit Deutschland. Überall ist es so, dass Rechte, Repräsentanz und Ressourcen noch nicht im Sinne der vollen Gleichheit garantiert sind. Deswegen ist die Frauenrechtsarbeit, die wir hier gemeinsam auf den Weg bringen, eine auch für uns, ein wichtiger Beitrag auch für uns in unseren eigenen Demokratien und Gesellschaften, aber gerade auch für weitere Konfliktregionen. Im Sudan erleben wir ebenso, dass dieser brutale Krieg, der Tausende von Menschenleben fordert, der eine absolute humanitäre Katastrophe ist, vor allen Dingen auch wieder ein Krieg gegen Frauen ist, weil es Frauen waren, die zuvor den vorangegangenen Krieg vor allen Dingen mit ihren starken Stimmen zum Ende gebracht haben, zu einem Frieden geführt haben. Und genau deswegen will man wieder diese starken Frauenstimmen dort unterdrücken. In dem Sinne hat die Frage Beteiligung von Frauen im Friedensprozess auch ein großes Element auf der Sudan-Veranstaltung, die heute Nachmittag stattfinden wird, als Follow-up-Veranstaltung auch von dem, was Frankreich und Deutschland wozu eingeladen hatten in Paris mit der Afrikanischen Union, mit der Arabischen Liga. Weil auch mit Blick auf den Fokus, den wir hier natürlich haben, mit Blick auf den Krieg im Nahen Osten und in Russland, der Sudankrieg einer der großen Kriege ist, wo wir so dringend zu einer Feuerpause, zu einem Waffenstillstand und vor allen Dingen zu deutlich mehr humanitärer Versorgung kommen müssen. Frau Außenministerin, nun drohen Sie den Taliban im Prinzip mit dem Internationalen Gerichtshof. Der kann das aber möglicherweise nicht durchsetzen. Auf Deutsch gesagt, was sollte es die Taliban jucken, was sie jetzt hier beschließen? Und dann eine wichtige Frage auch für Deutschland. Sie haben sich schon geäußert zu der Ankündigung der grünen Spitze, den gesamten Vorstand neu wählen zu lassen. Eine inhaltliche Neuaufstellung ist nötig. Sie haben gesagt, die Grünen müssen sich fragen, was sie anders machen können und müssen. Wie müsste so eine grüne Neuaufstellung aussehen und ist das in der Ampel überhaupt noch möglich? Zum ersten Teil dieser Frage. Hier in New York hat die allergrößte Mehrheit der Staaten deutlich gemacht: Das, was die Welt im Herzen zusammenhält, das, was die Welt im Kern zusammenhält, das ist die regelbasierte internationale Ordnung. Und wenn wir anfangen würden, zu schweigen, wegzuschauen oder einfach zu ignorieren, wenn es die massivsten Regelbrüche gibt, dann werden wir auf dieser Welt in Zukunft nicht mehr friedlich miteinander zusammenleben können. Deswegen machen wir so deutlich bei einem brutalen Angriffskrieg von Russland gegen die Ukraine, dass es nicht nur ein Angriff auf die Ukraine ist, sondern ein Angriff auf den Kern des friedlichen Zusammenlebens, die Charta der Vereinten Nationen. Deswegen klagen wir das ein, nicht nur in Reden, nicht nur in Gesprächen, sondern da auch vor dem Internationalen Strafgerichtshof. Das wird den Krieg nicht von einem Tag auf den anderen beenden. Das wissen wir. Und trotzdem ist es wichtig, deutlich zu machen, dass so ein massiver Regelbruch Konsequenzen hat. Wenn sie nicht sofort umsetzbar sind, dann in der Zukunft. Und dass das was bewirkt, das haben wir bei anderen Kriegen gesehen. Das sind wir auch den Opfern von Kriegen schuldig, dass die Täter zur Verantwortung gezogen werden, gerade auch rechtlich. Und das Gleiche gilt auch für die Situation in Afghanistan. Jetzt deutlich zu machen, dass wir alle Instrumente und alle Schritte der Frauenrechtskonvention nutzen. Das wird nicht morgen die Lage in Afghanistan verändern. Aber es macht den vielen Frauen in Afghanistan deutlich: Wir sehen euch, wir klagen die Täter an und nicht
und lassen die Opfer nicht allein. Wir machen deutlich, wenn andere Länder, andere Akteure, und das erleben wir ja auf der Welt, dass es auch in anderen Ländern sogenannte Sittengesetze gibt, dass das Konsequenzen hat, dass die internationale Gemeinschaft dazu nicht schweigt. Und wir machen zudem deutlich, und das ist mir extremst wichtig, weil natürlich immer der Prozess eintritt, jetzt haben wir das versucht, wir haben angesprochen, dass es massive Frauenrechtsverletzungen gibt, das bringt ja nichts. Das war das Top-Thema bei all den Gesprächen, die es in den letzten 2 Jahren nach der brutalen Machtübernahme der Taliban auch hier in New York gegeben hat. Und dann gab es auch Diskussionen, ob man jetzt nicht mal andere Themenbereiche, ob man es vielleicht dort probieren muss. Wir haben hier heute deutlich gemacht, bei so massiven Menschenrechtsverletzungen, und diese Frauenrechtsverletzungen sind die massivsten Menschenrechtsverletzungen, die wir in der Summe so kollektiv auf der Welt derzeit sehen, dass ohne eine Änderung bei diesem Punkt es keine Normalisierung, keine Gespräche in anderen Bereichen geben kann. Weil wenn wir das akzeptieren würden, was hätte das für fatale Folgen? Es ist ähnlich wie bei dem Russlandkrieg. Wenn wir akzeptieren, dass ein P5-Mitglied einfach durch rohe Gewalt und auf Dauer angelegt, in dem Denken, dass, wenn man einen Krieg nur lang genug führt, andere Länder schon akzeptieren, dass man seinen Nachbarn mit militärischer Gewalt einnehmen würde. Wenn wir das akzeptieren würden, dann wäre das Ende der Charta. Wenn wir akzeptieren würden, dass man nur lange genug Frauen in ihrem eigenen Zuhause einsperren kann und dann regt sich keiner mehr über Frauenrechtsverletzungen auf, dann wäre das Ende der Menschenrechtskonvention. Und genau das wollen und genau das müssen wir verhindern. Einmal herausgetreten im wahrsten Sinne des Wortes und auch optisch aus meiner Rolle hier, die ich in New York als Außenministerin habe. Ich habe großen Respekt vor dem Schritt, den Omid Nuripur und Ricarda Lang gegangen sind. Wenn man in der Politik ist, dann weiß man, das ist bemerkenswert, das ist keine Selbstverständlichkeit, weder politisch und vor allen Dingen nicht menschlich. Und wir müssen uns alle in diesen herausfordernden Zeiten in der Politik, wir als Grüne und als demokratische Parteien fragen, was machen wir anders, was werden wir anders machen, um das Vertrauen der Menschen in Politik zurückzugewinnen. Und wie gesagt, ich habe großen Respekt vor diesem Schritt, den die beiden Parteivorsitzenden meiner Partei heute an diesem Tag gegangen sind. Neuaufstellung, die Frage war